Ich bin jetzt gerade heimgekommen, zu Fuß gegangen, ich Volltrottler. Von Meidling bis nach Hernals, bis zu meinem Heimatbezirk. Mir ist sauer heiß, okay, ich war dazwischen in zwei, drei Lokale, in dunkle Lokale, klimatisierte Lokale. Und was ich eigentlich sagen wollte, ja, die Leute, was ich in die Schanigärten gesehen habe, in die Gasgärten, ja, die was sagen, mir macht die Sonne gar nichts aus, mir macht auch diese tropische Hitze nichts aus. Die können in die Goschen drehen, entweder haben sie ganz noch nichts kagelt, ja, die Scheißheiselrotzen, ja, oder, ja, sie sind, ich weiß nicht, sie haben geschlafen bis dorthin, bis zu dem Zeitpunkt, wo sie im Schanigarten oder im Gaugasgarten sitzen, ja. Ich kann sie die Goschen drehen, ja. Ich kenne keinen einzigen Bauhacker, der was draußen festbuddeln muss bei der arschlochverschissenen, tropischen, hohen Scheißheitel-Hitz bei 36 Grad, der was sich dann freiwillig in einen Schanigarten, einen Großgarten setzt, ja. Und ich als Lagerhacker, der was eigentlich in einem riesen Lagerhacker, wo jetzt ein Baustell ist, wo es auch saunahass ist, ja, der was sich freiwillig dann praktisch in so einen Scheißgarten setzt, das, nein, der jetzt zieht's den normalen Hacker, Bauhacker oder Lagerhacker, zieht's natürlich in eine dunkle, dunkle Wirtshaus-Hitten oder dunkle, wo ist ein Kaffeehaus-Hitten, wo es klimatisiert ist, schön kühl ist und wo er sein Bier oder sein Wein oder sein Kaffee genießen kann. Nicht diese Arschlöcher, was dann draußen sitzen, meistens natürlich Studenten oder junge Akademiker. Nein, mir macht das gar nichts aus. Das ist toll, da vor endlich jetzt einmal Hitze in Wien total. Ich scheiße auf diese, ich will mir nichts mehr leisten, kann Ziege auf in beide Norden, und wenn ich in Norwegen nichts zum Saufen, kein Bier, da kein Wein, mal wurscht, oder bei mir, Schweden ist auch schon zu heiß, ja, oder Finnland oder was, wenn ich dort auf der Rentier sitze, ja, und die ganze Zeit auf und an, mal wurscht, außer aus der scheiß verschissenen, überhitzten Hurenstadt Wien, okay, passt das? So, Huck, ich habe gesprochen.